So Leute, wir sind jetzt in ein E-Class W212 mit Windgeräusch, so Pfeifgeräusch bei der Windschutzscheibe, da in der untere Bereich. Wir werden jetzt fahren, hoffentlich hören wir das auf der Kamera. Machst den Finger weg vom Mikrofon. So, das ist die Stelle, wo der W212 Facelift Modell Pfeifen verursacht. Diese Kante hier. Wir haben das zugeklebt und jetzt sollte der Geräusch weg sein. Fahren wir mal eine Runde. So, normal bei 110, 100 km/h, 110, 120 km/h hätten wir Pfeifen gehabt. Unten bei der Windschutzscheibe.